Herzlich willkommen beim Sport 2000 Skitest Event hier im sonnigen Seefeld. Bei perfekten Bedingungen werden wir gemeinsam mit unseren Händlern und Industriepartnern Skineuheiten testen. Und wie das alles vonstatten geht, das seht ihr jetzt. Ganz viel Spaß! Super tolles Event und natürlich unheimlich gute Atmosphäre untereinander. Also hier am Skitest in Seefeld ist für mich sehr wichtig, immer der Austausch mit der Industrie. Man erfährt doch das ein oder andere mehr. Es ist dann auch immer schön, wenn man mit der Industrie mal zusammen noch Skifahren gehen kann und dann noch die Sichtweise von denen erfährt. Weil wir haben hier die Möglichkeit von allen Skiherstellern die Ski zu testen und fahren alle genauso wie die Schuhe, um euch dann an der Skiwand genau zu erklären, wie welcher Ski funktioniert. Viele, viele Ski zum Austesten, sehr interessante Eindrücke. Also der Winter für die kommende Saison kann kommen. Hey, weißt du, super, dass du hier bei unserem Skitest in Seefeld dabei gewesen bist. Zwei Tage lang Vollgas. Wir haben so viel erlebt. Du warst vor der Kamera unterwegs. Hey, wie war es für dich? Was nimmst du mit? Also Skisport ist für mich ja ganz viel. Vor allem aber Emotion und Leidenschaft. Und ich finde, das ist hier auf diesem Event super zusammengekommen. Wir haben einmal die Industrie da, die mit neuen Produkten parat steht. Jeder ist aber auch mit Herzblut dabei. Man merkt es richtig. Und dann ist es natürlich super schön, auch wirklich mal die Produkte in der Hand zu haben, zu testen und dann auch hier einfach zu erleben. Und wie du schon sagtest, wir hatten Premium-Wetter. Also besser ging es wohl kaum. Besser geht es kaum. Und ich finde auch dieses Erlebnis der Produkte, die Gemeinschaft. Und da bleibt mir einfach nur nochmal Danke zu sagen an alle, die dabei waren, die dieses Event möglich machen, die sich die Zeit genommen haben. Unsere Händler, die Industrie, der Austausch ist einfach Wahnsinn. Das wollen wir so fortführen. Euch eine tolle Skisaison und bis bald. Das wollen wir so fortführen.